Als Prinzessin Diana am 31. August 1997 verunglückte, war ich in England. Plötzlich begegnete mir ein Land, das nichts mehr mit Tony Blairs Cool Britannia zu tun hatte. Eine Trauhysterie, die auch strikte Monarchiegegner erfasste. Eine Erinnerung. Vor 20 Jahren habe ich mehrere Wochen an der englischen Universität Lancaster verbracht. Wie in diesen Jahren üblich war der Aufenthalt halb Abenteuer, halb Party und ein bisschen Studium. Das meiste vergessen, verdrängt, verlebt. Pixabay, CC0 Creative Commons. An diesen 31. August 1997 kann ich mich aber noch ganz genau erinnern, weil in der Radiosendung, mit der ich mich jeden Morgen wecken ließ, keine mehr oder weniger angenehme Popnummer lief, sondern klassische Musik. Trauermusik. Nach einigen Minuten begriff ich, was die Radioleute mir mitteilen. Diana Diet, KACC Ident, Paris Crash in A-Tunnel. Diana tot, alle sprachen davon, auch wenn sie nicht viel redeten. Es war ungewöhnlich still an diesem Tag im Seminar. Ach was, die ganzen nächsten Tagen waren strange, als ob die Menschen ein wenig neben sich standen. Auch ich. Mir war Diana immer herzlich egal, aber es war alles so anders. Nicht nur das Meer an Blumen an dem lokalen Rathaus, alle Geschäfte bekundeten Trauer. Diana tot, Tage davor haben wir uns noch lustig gemacht über die bunten Boulevardberichte über sie und ihren Lover Dodi. Und jetzt redete plötzlich ein überzeugter linker Republikaner, wie unglaublich traurig er sei, obwohl er Diana eigentlich immer lächerlich fand und die königliche Familie missachtete. Er würde es selbst nicht verstehen. Und dann wurden am Tag der Beisetzung auch alle Geschäfte geschlossen, ja selbst der McDonald's hatte dicht gemacht, aus Trauer. Ich wusste bis dahin nicht, dass auch solche immer irgendwie offen Buden aus moralischen Gründen schließen können. Die eigentliche Trauerfeier sah ich in Berlin im Fernsehen und habe dort zum ersten Mal ein paar Tränen verdrückt. Nicht bei der Goodbye-Rose-Nummer von Elton John oder der Medienanklage ihres Bruders, des Earl Spencer, sondern bei der klassischen Trauermusik Song for Athene am Ende. Dabei war sie mir immer noch herzlich egal.